Was mache ich, wenn mein Motor komische Geräusche macht? Mit komischen Geräuschen meine ich zum Beispiel ein richtig starkes Klackern oder ein Vibrieren innerhalb des Motorkopfes. Wenn Sie also meinen, Ihr Motor macht komische Geräusche, dann steigen Sie bitte auf die Leiter, lassen den Motor laufen und hören in Richtung vom Motor, ob diese Geräusche aus dem Motorkopf kommen. Falls das nicht der Fall ist, könnte es auch sein, dass es an der Motorschiene oder an Ihrem Garagentor liegt. Dann rufen Sie bitte einen Fachbetrieb an und lassen ihn vorbeikommen, um das Tor neu einzustellen, damit diese Geräusche beseitigt werden können. Sollten aber die Geräusche aus Ihrem Motorkopf kommen, dann machen Sie bitte folgende Schritte. Als erstes ziehen Sie die Notentriegelung. Ich zeige es Ihnen an meinem Handy. Sie ziehen die Notentriegelung an Ihrem Garagentor, das ist hier dieser rote Knopf. Einmal kräftig dran ziehen, bis es Klack macht. Anschließend können Sie Ihr Tor von Hand bedienen. Gehen Sie zurück auf die Leiter und schauen oberhalb von Ihrem Motorkopf. Meistens ist da nicht so viel Platz dazwischen wie bei mir jetzt. Da sind zwei Schrauben, die den Motorkopf halten. Einmal diese und auf der anderen Seite diese Schraube. Sie brauchen nun einen 10er Schlüssel und öffnen diese Schrauben durch diese Öffnung, die hier auf diesem Metallbügel oberhalb des Hörmann-Antriebs immer drin sind. Diese Öffnung reicht immer für eine Umdrehung für den Schraubenschlüssel. Wenn Sie die Schrauben geöffnet haben, dann können Sie diesen Metallbügel von den Schrauben runterziehen. Achtung, eine Richtung ist geöffnet, die andere ist geschlossen. Sie müssen also immer entgegengesetzt der Öffnung schieben, um den Metallbügel zu entfernen. Achtung, dabei müssen Sie Ihren Antrieb festhalten, denn wenn der Metallbügel oben abgemacht wurde, ist der Motor lose und kann einfach auf den Boden herunterfallen. Ich mache das jetzt einmal kurz vor. So, der Metallbügel ist jetzt unten und ich kann einfach den Antrieb von oben nach unten fallen lassen, dann geht er ab. Nun können wir herausfinden, ob der Antrieb wirklich Geräusche macht oder es die Schiene oder das Tor ist, indem wir einfach den Antrieb eingesteckt lassen, einmal mit dem Knopf hier fahren lassen. Sie hören schon, der Antrieb macht keinerlei komische Geräusche. Das bedeutet, in dem Fall ist alles in Ordnung mit dem Antrieb und Ihre Geräusche kommen vom Sektionaltor oder kommen von der Motorschiene. Bitte rufen Sie daher dann einen Fachbetrieb an. Sollte Ihr Motor Geräusche machen, auch da benötigen Sie den Fachbetrieb, der Ihnen das Tor montiert hat, um den Motor zu reklamieren oder gegebenenfalls einen neuen einzubauen. Gut.